beste Festivalerlebnis war eigentlich bisher die Nachbarn in dem Fall, weil sie einfach total chillig sind. Ja, und dann schauen wir mal, was kommt. Das war letztes Jahr Bovarock hier. Das hat super Spaß gemacht. War einfach eine gute Band. Vollbeat war dabei. Also generell das Ganze, allein vom Clamping her, es wird so viel geboten, so viele Bands. Es ist einfach toll, so einen richtigen Ausklinken aus dem Alltag. War bisher noch nichts, reden wir am Sonntag nochmal. Das Schlechteste war auf Southside, das ist ein anderes Festival. Da ist dann am ersten Tag ist Unwetter gewesen, da ist das komplette Festival abgesagt worden, alles. Ja. Alles unter Wasser. Alles unter Wasser, ja. Ja. Sind wir froh, dass wir hier sind, besseres Wetter haben. Schlechteste, wie zum Beispiel voriges Jahr, die Pipeline von den Dixie-Klos geplatzt ist und auf dem Zeltplatz sich ergossen hat. Ja, aber damit kann man leben.